Warum werden Lebensmittel schlecht? Weil sie ein bestimmtes Ablaufdatum haben. Das ist scheiße zu kochen. Sobald Lebensmittel an die Luft kommen, fangen sie an zu wie heißt das? Mikroorganismen entstehen. Genau, ja. Halt, wir Pflanzen und so, sind ja auch, es wird aus Getreide zum Beispiel gemacht und so und die können auch kaputt gehen. Es ist auch Pflanzen so. Weil je nachdem, wo sie stehen, es sind halt einfach Mikroorganismen in diesen Lebensmitteln. Und dadurch, dass sie sich dann wie verdoppeln und immer mehr werden, umso länger die draussen stehen, werden die Lebensmittel schlecht. Genau. Deshalb Kühlsystem einhalten. Kühlkette. Kühlkette. Wegen der Oxidation und wegen Temperaturbakterienbefall. Meistens werden Lebensmittel durch Mikroorganismen wie Bakterien, Schimmelpilz oder Hefe schlecht. Die vermehren sich, indem sie die Nährstoffe aus den Lebensmitteln brauchen und sie so zersetzen. Aber auch Wärme oder lebensmitteleigene Enzyme können zum Verderben führen.